Einführung. Das folgende kurze Buch erörtert, wie wichtig es ist, den Lehren des heiligen Koran und den Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, treu zu bleiben und religiöse Neuerungen zu vermeiden. Diese Erörterung basiert auf Kapitel 2 Al-Baqarah, Verse 208 bis 209 des heiligen Koran. Ihr Gläubigen tretet vollständig in den Islam ein und folgt nicht den Fußstapfen des Satans. Er ist euch wahrlich ein offenkundiger Feind. Wenn ihr aber abweicht, nachdem euch klare Beweise zugekommen sind, dann wisst, dass Allah allmächtig und weise ist. Die Umsetzung der besprochenen Lektionen wird Ihnen dabei helfen, positive Eigenschaften anzunehmen. Die Annahme positiver Eigenschaften führt zu innerem und körperlichem Frieden. Anleitung versus Innovationen. Kapitel 2 Al-Baqarah, Verse 208 bis 209. Ihr Gläubigen nehmt den Islam vollständig an und folgt nicht den Schritten Satans. Er ist für euch wahrlich ein offenkundiger Feind. Wenn ihr aber vom Weg abweicht, nachdem euch klare Beweise zugekommen sind, dann wisst, dass Allah allmächtig und weise ist. Wenn Allah, der Erhabene, die Gläubigen im heiligen Koran aufruft, ist sein Ruf oft mit der Verwirklichung ihres verbalen Glaubensbekenntnisses verbunden. Dies liegt daran, dass ein verbales Glaubensbekenntnis ohne Taten im Islam sehr wenig Wert hat. Taten sind der Beweis und Beleg, den man erbringen muss, um in beiden Welten Belohnung und Gnade zu erlangen. So wie ein Obstbaum nur dann nützlich ist, wenn er Früchte trägt, ist auch der Glaube nur dann nützlich, wenn er gute Taten hervorbringt. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 208. Ihr Gläubigen tretet vollständig in den Islam ein. Dies zeigt, dass ein Muslim beide Teile des Islam vereinen muss, nämlich inneren Glauben, der durch äußere Handlungen unterstützt wird. Diese Handlungen beinhalten die Verwendung der Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, wie im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm dargelegt. Tatsächlich ist die eigentliche Definition eines Muslims die eines Menschen, der sich Allah, dem Erhabenen, körperlich unterworfen hat. Daher gibt es keinen Muslim, der den Islam nicht praktiziert, da die Nichtausübung des Islam der eigentlichen Definition des Wortes Muslim widerspricht. Der Hauptvers warnt Muslime auch davor, die Haltung zu vermeiden, bei der sie je nach ihren Wünschen auswählen, welchen Aspekten des Islam sie folgen und welche sie ignorieren. Dies ist die Person, die den Islam wie einen Mantel behandelt und ihn daher anzieht und auszieht, wann immer sie möchte. Diese Person gehorcht oder betet Allah, dem Erhabenen, nicht an, sondern gehorcht und betet nur ihre eigenen Wünsche an. Kapitel 25 Al-Furqan, Vers 43. Hast du den gesehen, der seine eigenen Wünsche zu seinem Gott macht? Tatsächlich wird es als Unglaube an Teile der göttlichen Offenbarung bezeichnet, wenn man sich gezielt aussucht, welchen Teilen des Islam man folgt und welche man ignoriert, selbst wenn ein Muslim behauptet, an den gesamten heiligen Koran zu glauben. Kapitel 2 Al-Baqarah, Verse 84-85. Und als wir mit euch einen Bund schlossen, vergießt nicht euer Blut und vertreibt einander nicht aus euren Häusern. Dann bekannte ihr es, als ihr Zeugen wart. Dann seid ihr diejenigen, die einander töten und einen Teil eures Volkes aus seinen Häusern vertreiben, indem ihr euch in Sünde und Aggression gegen sie verbündet. Und wenn sie als Gefangene zu euch kommen, löst ihr sie frei, obwohl euch ihre Vertreibung verboten war. Glaubt ihr also an einen Teil der Schrift und verleugnet einen Teil? Was ist nun der Lohn für diejenigen unter euch, die dies tun, außer Schande im weltlichen Leben? Und am Tag der Auferstehung werden sie zur strengsten Strafe zurückgeschickt. Und Allah ist nicht unwissend über das, was ihr tut. Wer sich also aussucht, was er von den islamischen Lehren nach seinen Wünschen befolgt, lädt in beiden Welten nur Schande auf sich. Die weltlichen Dinge, die er durch Kompromisse bei den islamischen Lehren erlangt, werden für ihn in beiden Welten zu einer Quelle von Stress, Elend und Ärger. Selbst wenn er Momente des Spaßes und der Unterhaltung erlebt, da er der Kontrolle Allahs, des Erhabenen, nicht entkommen kann. Und da seine Haltung ihn dazu ermutigen wird, die Segnungen, die ihm gewährt wurden, zu missbrauchen, wird er seinen Ärger, Stress und seine Schwierigkeiten in beiden Welten noch weiter vergrößern. Kapitel 9 Et-Tawbah, Vers 82.
So lasst sie ein wenig lachen und dann viel weinen als Entschädigung für das, was sie verdient haben. Kapitel 20 Taha, Verse 124 bis 126. Und wer sich von meiner Erinnerung abwendet, dem wird ein bedrückendes Leben bevorstehen, und wir werden ihn am Tag der Auferstehung blind wieder auferstehen lassen. Er wird sagen, mein Herr, warum hast du mich blind wieder auferstehen lassen, wo ich doch sehend war? Er wird sagen, so kamen unsere Zeichen zu euch und ihr vergaßt sie, und so werdet auch ihr heute vergessen sein. Wer sich aussucht, welchen islamischen Lehren er nach Belieben folgt oder sie ignoriert, tritt in die Fußstapfen seines Erzfeindes, des Teufels. Denn er war der erste Mensch, der sich so verhielt, als er den Befehl Allahs des Erhabenen ablehnte, dem heiligen Propheten Adam, Friede sei mit ihm, Respekt zu erweisen. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 208. Ihr Gläubigen tretet vollständig in den Islam ein und folgt nicht den Fußstapfen des Satans. Er ist euch wahrlich ein offenkundiger Feind. Wer in die Fußstapfen des Teufels tritt, wird weder in dieser noch in der nächsten Welt Seelenfrieden und Erfolg erlangen. Ein weiterer Aspekt des Befolgens der Fußstapfen des Teufels liegt darin, dass man religiösen Neuerungen folgt, die nicht in den beiden Quellen der Führung verwurzelt sind, dem heiligen Koran und den Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Je mehr man anderen Quellen religiösen Wissens folgt, selbst wenn diese zu guten Taten führen, desto weniger wird man den beiden Quellen der Führung folgen, was wiederum zur Irreführung führt. Aus diesem Grund warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 4606, dass jede Angelegenheit, die nicht in den beiden Quellen der Führung verwurzelt ist, von Allah, dem Erhabenen, abgelehnt wird. Tatsächlich wurde der Hauptvers, um den es hier geht, speziell offenbart, als eine Gruppe von Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, die früher Juden oder Christen waren, weiterhin den Lehren ihrer früheren Religion folgen wollte, die den islamischen Lehren nicht widersprachen. Dies wurde im Tafsir al-Qurtubi Band 1, Seite 531 erörtert. Je mehr man sich auf andere Quellen religiösen Wissens stützt, desto mehr wird man außerdem beginnen, Dinge zu tun, die den Lehren des Islam widersprechen. Auf diese Weise führt der Teufel die Menschen Schritt für Schritt in die Irre. Einer Person, die in Schwierigkeiten steckt, wird beispielsweise geraten, bestimmte spirituelle Übungen durchzuführen, die den Lehren des Islam widersprechen und sie in Frage stellen. Da diese Person unwissend ist und die Angewohnheit hat, auf andere Quellen religiösen Wissens zu stützen, wird sie leicht in diese Falle tappen und beginnen, spirituelle Übungen durchzuführen, die den Lehren des Islam direkt widersprechen. Sie wird sogar anfangen, Dinge über Allah, den Erhabenen und das Universum zu glauben, die ebenfalls den Lehren des Islam widersprechen, wie etwa zu glauben, dass Menschen oder übernatürliche Wesen ihr Schicksal kontrollieren können, da ihr Wissen aus anderen als den beiden Quellen der Führung stammt. Einige dieser fehlgeleiteten Praktiken und Überzeugungen sind eindeutig Unglaube, wie etwa das Praktizieren schwarzer Magie. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 102. Nicht Salomon war ungläubig, sondern die Teufel waren ungläubig und lehrten die Menschen Zauberei und das, was den beiden Engeln in Babylon, Harut und Marut, offenbart wurde. Aber sieh dir, die beiden Engel lehren niemanden, außer sie sagen, wir sind eine Prüfung, also werdet nicht ungläubig, indem ihr Zauberei praktiziert. Ein Muslim kann also seinen Glauben verlieren, ohne es zu merken, da er die Angewohnheit hat, auf der Grundlage anderer Quellen religiösen Wissens zu handeln. Deshalb tritt man in die Fußstapfen des Teufels, wenn man auf der Grundlage religiöser Neuerungen handelt, die nicht in den beiden Quellen der Führung verwurzelt sind. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 208. Ihr Gläubigen tretet vollständig in den Islam ein und folgt nicht den Fußstapfen des Satans. Er ist euch wahrlich ein offenkundiger Feind. Wie in Vers 209 angegeben, besteht der Schlüssel, um nicht in die Fußstapfen des Teufels zu treten, darin, den heiligen Koran und die Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu lernen und danach zu handeln. Je mehr man dies tut, desto mehr wird man die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Dies führt zum Schutz vor dem Teufel und zu Seelenfrieden in beiden Welten. Kapitel 15 Al-Hijr, Vers 42. In der Tat, meine Diener,
Du wirst keine Macht über sie haben, außer über diejenigen, die dir von den Abweichlern folgen. Und Kapitel 16 An-Nahl, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, während er gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben verhelfen, und wir werden ihnen gewiss ihren Lohn im Jenseits entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten. Und Kapitel 5 Al-Ma'idach, Verse 15-16. Von Allah ist ein Licht und ein klares Buch zu euch gekommen. Mit diesem leitet Allah diejenigen, die seinem Wohlgefallen folgen, auf den Weg des Friedens. Mit seiner Erlaubnis führt er sie aus der Dunkelheit ins Licht und leitet sie auf einen geraden Weg. Und Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 209. Wenn ihr aber vom rechten Wege abweicht, nachdem euch klare Beweise zuteil geworden sind. Daher hat niemand Ausreden, denn die klaren Beweise des heiligen Koran und der Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, wurden der Menschheit zuteil und sind in der heutigen Zeit für die meisten Menschen leicht zugänglich. Wer es versäumt, die islamischen Lehren zu lernen und danach zu handeln, wird der Macht Allahs des Erhabenen nicht entkommen und wird in beiden Welten mit den Konsequenzen seiner Entscheidungen und Handlungen konfrontiert. Dies ist ein Hauptgrund dafür, dass viele Muslime keinen Seelenfrieden erlangen, da sie es versäumen, die islamischen Lehren zu lernen und danach zu handeln, sodass sie die ihnen zuteil gewordenen Segnungen auf eine Weise nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Da Allah, der Erhabene, ihre spirituellen Herzen, die Wohnstätte des Seelenfriedens, kontrolliert, werden sie niemals Seelenfrieden finden. Kapitel 53 An-Naim, Vers 43. Und dass er es ist, der einen zum Lachen und Weinen bringt. Und Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 209. Wenn ihr aber vom rechten Weg abweicht, nachdem euch klare Beweise zuteil geworden sind, dann wisst, dass Allah allmächtig ist. Da Allah, der Erhabene, aber auch allweise ist, kann nur er den Verhaltenskodex bereitstellen, den die Menschen benötigen, um sich vor dem Teufel und seinen vielen Fallen zu schützen und so Seelenfrieden zu erlangen. Dieser Verhaltenskodex basiert auf den Lehren des heiligen Koran und den Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Daher muss man sich wie ein weiser Patient verhalten, der den medizinischen Rat seines Arztes annimmt und befolgt, da er weiß, dass dies das Beste für sein geistiges und körperliches Wohlbefinden ist, auch wenn ihm bittere Medikamente und ein strenger Diätplan verschrieben werden. Nur in diesem Fall kann ein menschlicher Arzt Fehler machen, wohingegen Allah, der Erhabene, allweise ist, und das Annehmen und Befolgen dessen, was er verschrieben hat, wird immer nur zu Seelenfrieden und Erfolg in beiden Welten führen. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 209. Wenn ihr aber vom rechten Weg abweicht, nachdem euch klare Beweise zugekommen sind, dann wisst, dass Allah allmächtig und weise ist. Und Kapitel 10 Yunus, Vers 57. O ihr Menschen, zu euch ist Ermahnung von eurem Herrn gekommen und Heilung für das, was im Herzen ist, und Führung und Barmherzigkeit für die Gläubigen. Über 500 kostenlose E-Books zum Thema guter Charakter. 500 plus Free English Books and Audiobooks. Beaucoup me l'ayou ban dabei, libros en espagnol, livre en français, libri italiani, deutsche Bücher, livros portugueses. https://shakepot.com/books/. Backup Sites for eBooks. https://shakepotbooks.wordpress.com/books/. https://shakepotbooks.wixsite.com/books. https://shakepot.weebly.com. https://archive.org/details/at YouTube, https://www.youtube.com/@shakepot/playlist. Audiobooks, Blogs, Infographics und Podcasts, https://shakepot.com/.